Hallo ihr Lieben! Heute stelle ich euch die Cosori CAF P583S vor. Nach einer kurzen Vorstellung der Heißluftfritteuse zeige ich euch 4 Rezepte, die ich damit zubereitet habe. Wer direkt zum ersten Rezept springen will, kann auf 4 Minuten 10 Sekunden vorspulen. Die Heißluftfritteuse konnte ich alleine ganz leicht auspacken, da sie nicht so schwer ist. Jetzt will ich euch kurz einen versteckten Teil der Transportsicherung zeigen. Zwischen dem unteren Heizelement und dem Frittierkorb liegt nämlich Pappe. Die anderen Sicherheitsklebestreifen sind von außen sehr gut ersichtlich gewesen, deshalb habe ich die gleich entfernt. Im Lieferumfang sind dieses Knusperblech, welches ich richtig toll finde, enthalten, die Bedienungsanleitung und ein Rezeptbuch mit 30 Rezepten in verschiedenen Sprachen und natürlich für uns das Wichtigste in Deutsch. Jetzt kurz zu den Maßen ohne Griff: 29,7 x 32,7 x 35,2 cm. Die Korbmaße sind 23,9 x 23,9 x 12,2 cm. Da es hinter der Maschine richtig gut warm wird, haltet am besten drumherum eine Handbreite Abstand an Wände oder andere Gegenstände. Und ganz wichtig ist, da der Garkorb richtig heiß wird, haltet neben der Maschine eine hitzefeste Unterlage zum Ablegen bereit. Und wenn euch mein Video gefällt und ihr mich unterstützen wollt, teilt gerne, liked gerne und abonniert gerne kostenlos meinen Kanal. Das Knusperblech sowie die Maschine sind rutschfest, dank den Gummifüßen. Richtig toll gemacht, liegt sehr gut in der Hand. Das Knusperblech geht am Anfang gut mit der Schrägstellung rein und raus und nach einigen Malen geht es fast schon von selbst. Sie hat ein edles Touchscreen-Feld mit 12 Multifunktionen. Die voreingestellten Lebensmittel sind Hühnchen, Fleisch, Meeresfrüchte, Gemüse, Pommes und Gefrorenes. Der Temperaturbereich liegt zwischen 80 und 205 Grad, die einstellbare Zeit liegt zwischen 1 und 60 Minuten. Ihr könnt wählen zwischen Warmhalten, Backen, Braten, Grillen, Aufwärmen und Heißluft frittieren. Und ganz wichtig natürlich noch der Start- und Pauseknopf. Die Cosori hat eine Leistung von 7400 Watt und das Fassungsvermögen sind 6,4 Liter. Eine Besonderheit: Ihr könnt jederzeit Pause drücken oder auch ohne zu drücken den Korb einfach rausziehen und wieder reinschieben. Über die kostenlose App WeSync ist die Heißluftfritteuse fernsteuerbar. Man muss aus Sicherheitsgründen nur noch an der Maschine auf den Startknopf drücken. Hier gibt es 60 deutsche Rezepte, übersichtlich aufgegliedert mit einer Zutatenliste und einer einfachen Anleitung. Um die App betreiben zu können, benötigt ihr ein 2,4 GHz WLAN-Netzwerk. An dem Balken hier unten kann man immer sehen, was die Maschine gerade macht. Ich backe zum Beispiel gerade noch 12 Minuten lang. Ihr könnt sogar eigene Rezepte in der App speichern, was ich noch nicht getan habe, aber ich nutze die App eigentlich nur, um die Dauer im Blick zu behalten, wenn ich nicht in der Küche bei der Fritteuse bin. Dafür finde ich sie sehr gelungen. Macht vor dem ersten Gebrauch auf jeden Fall den empfohlenen Testlauf, denn hier werden die produktionstechnischen Rückstände verbrannt, die zu diesem komischen Geruch bei den ersten Malen führt. Und wenn euch ein Rezept richtig gut gefällt, könnt ihr es einfach unter Favoriten abspeichern. Wir starten jetzt mit dem ersten Rezept, den Schokoladenmuffins, und los geht's mit den Zutaten. 60 Gramm backfeste Schokostückchen, 100 Gramm Mehl, 3 Esslöffel Backkakao, 40 Gramm Rapsöl, ein Ei, 100 Gramm Zucker, eine Packung, das sind 8 Gramm Vanillezucker, 16 Gramm Backpulver und 60 Milliliter Milch. Ei, Zucker, Vanillezucker werden jetzt vermischt, bis die Masse hell geworden ist. Das dauert ungefähr 5 Minuten, dann hat sich nämlich auch der Zucker aufgelöst. Meine Lieben, weitere Informationen sowie den direkten Link zur Cosori findet ihr unten in der Videobeschreibung.
Und nun kommen Backpulver, Milch, Öl, Kakao und das Mehl hinzu. Wenn dir mein Video bis jetzt gefallen hat, freue ich mich sehr über deine kostenlose Unterstützung mit einem Abonnement, einem Like oder einem Kommentar. Ich freue mich, wenn du mir deine eigene Erfahrung, wenn du schon welche mit der Cosori gesammelt hast, unten in die Kommentare schreibst. Und nun mische ich noch die Hälfte der Schokostückchen in den Teig. Jetzt verteile ich den Teig in meine vorbereiteten 9 Förmchen. Und verteile nun noch Schokostückchen darüber. Das Knusperblech habe ich schon eingesetzt und füge nun jetzt die ganzen Muffinförmchen ein. Ohne vorzuheizen backe ich bei 160 Grad für 13 bis 15 Minuten, so wie es euch gefällt. Macht am besten noch die Stäbchenprobe. Und gleich noch ein Hänger, ein toller Vorführeffekt. Tut immer zuerst eine Taste der rechten Spalte drücken und danach die Zeit verändern. So, das mache ich jetzt nämlich noch. Und zugegeben, die Muffins sehen vielleicht nicht so toll aus wie aus dem Backofen, aber wenn man keinen Backofen hat oder unterwegs ist irgendwo auf dem Campingplatz oder im Urlaub, kann man seine Heißluftfritteuse einfach mitbringen und alles damit machen, sogar Muffins. Und das Wichtigste, sie schmecken einfach köstlich. Weiter geht's mit meinem nächsten Rezept, knusprigen, saftigen Hähnchenkeulen. Und dafür habe ich 600 Gramm Hähnchenunterschenkel gewaschen und abgetupft, 4 Esslöffel Rapsöl, 1 Teelöffel Tomatenmark, 1 Esslöffel Honig, 1 Teelöffel Senf, 1 Teelöffel süße Paprikapulver, 1 Teelöffel Salz, 1 Teelöffel Knoblauchpulver und 1 Teelöffel Curry. Und für die Marinade vermische ich das Öl mit allen Gewürzen. Diese Heißluftfritteuse hat 2 Heizelemente und wird deshalb auch Dual Blaze genannt. Sie verbraucht bis zu 55% weniger Strom und ist bis zu 40% schneller als ein Backofen. Weitere leckere Rezepte von mir findet ihr in meiner Playlist. Diese verlinke ich euch jetzt rechts oben und unten in der Videobeschreibung. Schaut gerne vorbei. Die Schenkel schneide ich jetzt 2 bis 3 Mal ein, damit sich die Marinade darin besser verteilen kann, und dann mariniere ich sie auch gleich. Danach lasse ich sie abgedeckt für mindestens 1 Stunde im Kühlschrank ziehen. Nun platziere ich die Stücke auf dem Knusperblech und starte dann das Huhn-Programm direkt über die App. Und nun zeige ich euch gleich nochmal die App. Einfach voreinstellen und dann am Gerät noch Start drücken. Die kleinen Keulen waren bei mir aber schon nach 17 Minuten fertig. Je nach Größe variiert das natürlich. Was ich an der Cosori richtig gut finde, man kann den Garkorb, nachdem er abgekühlt ist, einfach mit Spülmittel und Wasser reinigen. Man kann ihn aber auch in die Spülmaschine geben. Aber ich empfehle, benutzt Werkzeug aus Silikon, damit ihr es nicht zerkratzt. Weiter geht's nun mit dem Rezept für saftiges Röstgemüse. Eine Zucchini, eine gelbe Paprika, eine grüne Paprika, eine rote Paprika, eine Zwiebel, alles in mundgerechte Stücke geschnitten. 1 Teelöffel süße Paprikapulver, 1 Teelöffel Knoblauchpulver, 1 Teelöffel Kräuter der Provence, 1 Teelöffel Salz, 1 Teelöffel Pfeffer, 2 Esslöffel Rapsöl und 2 Esslöffel Zitronensaft. Und nun zur genial einfachen Zubereitung. Ich vermische alles miteinander in meiner Schale. Ich nutze die voreingestellten Programme
Aber probiere selbst aus, bei wie vielen Minuten es mir am besten schmeckt und notiere es mir. Das würde ich euch auch empfehlen, weil jedem schmeckt es ja anders. Der eine mag es bissfester, der andere nicht. Und nun gebe ich das Gemüse auf mein Knusperblech und verteile es gleichmäßig. Nun drücke ich den An-Knopf, dann auf Gemüse, dann stelle ich 10 Minuten ein und starte dann die Cosori. Und fertig ist das super lecker duftende Gemüse. Nun kommen wir zu dem wohl beliebtesten Rezept für Heißluftfritteusen. Pommes aus der Tiefkühltruhe. Das will ich euch natürlich auch kurz zeigen. Ich habe hier 800 Gramm für Ofen und für die Fritteuse geeignete Wellenschnitt-Pommes und Pommesgewürz nach Geschmack. Das kommt nach dem Frittieren einfach darüber. Mein Tipp: Wenn ihr einen Ölsprüher habt, verteilt noch etwas darüber auf den Pommes. So werden sie noch krosser. Nun verteile ich die Pommes auf dem Knusperblech und starte danach natürlich das Pommes-Programm. Aus Gewohnheit habe ich nach 10 Minuten den Korb rausgenommen und einmal durchgeschüttelt. Man braucht es eigentlich nicht, aber ich finde, es schmeckt dann irgendwie noch besser. Nie wieder Pommes aus dem Ofen. Ab jetzt wirklich nur noch mit der Heißluftfritteuse, daher kann ich sie euch wirklich empfehlen. Vielen Dank für das Zuschauen und wenn euch das Video gefallen hat, freue ich mich über einen Daumen nach oben und ein Abonnement. Schaut auch gerne bei meinen anderen Rezepten vorbei. Bis zum nächsten Video.